Desto älter man wird, desto verrückter werden die Weihnachtsgeschenkli. Als Kind, du rennst auf die Weihnachtsgeschenkli zu, packst sie auf und bist so: „Wow!“ Du kommst irgendwann mal so ins Alter und du spürst das auch ein bisschen von den Eltern. Du laufst auf dein Weihnachtspäckchen zu, machst es auf und du siehst zum allerersten Mal Socken drin. Und du bist so: „Mami, wo ist mein Geschenk?“ Dann kommt der Satz: „Ja, das ist dein Geschenk, freust du dich nicht?“ Ich meine, ich freue mich natürlich, ey, es ist ein paar Socken mehr, wisst ihr, was ich meine? Und so langsam ab dem Zeitpunkt realisierst du: Oh, jetzt wird es nur noch verrückter jedes Weihnachten. Es fängt ja noch an bei Socken, bei irgendwelchen geilen Sachen für die neue Wohnung. Und irgendwann kommt's. Kerzen, Duschshampoo. Weil ich einfach zu fest stinke, gehe ich mal davon aus. Danke, Mami, übrigens, merci. Aber was würde ich nicht alles dafür geben, dass ich einfach noch mal aufspringen kann und nicht weiss, was in den Päckchen drin ist? Irgendwie so ein Lego kann auspacken, so ein Lego. Ich habe stundenlang damals die Legos zusammengebaut. Aber es wird auch immer mehr schöner, anderen Leuten etwas zu schenken. Und im Endeffekt meinen wir es alle nur gut, weil es wichtig ist, dass der Gedanke zählt. Ich bin mal gespannt, was ich nächstes Jahr bekomme. Ey, Mami, also ich bräuchte noch einen Topf, so einen.